Der Martin, das ist Andrea. Hallo. Sie haben mir heute ein paar Lichtlampen mitgebracht, oder wie sagen wir das? Glühbirnen, meine ich. Weil ich habe noch keine gehabt. Und wir spielen heute zusammen Last One Standing. Du bist ein Domino, und zwar das Rote. Ich bin ein Domino, und zwar das Blaue. Und du musst irgendwie ineinander reinfräsen. Wir spielen auf 5. Wer zuerst fünfmal gewonnen hat, hat gewonnen. Und dann machen wir wahrscheinlich noch eine zusätzliche Runde. Und ich verliere dann trotzdem. 3, 2, 1, los. Ich hab's ja gesagt. Also ich bin blau. Das war Übungsrunde gewesen. Nein! Also 1-0 für dich. Ich bin blau, du bist rot. Wieso laufst du noch so langsam? Was machst du? Wieso nicht? Es ist im Fall wirklich nicht einfach zum Steuern. Kann ich hier in die reinfahren? Es ist im Fall hure schwer mit der Nicht-Tastatur. Jetzt ist noch eine Gelbe drin. Schau, ich habe etwas auf der Tastatur gedrückt. Jetzt bin ich gelb und blau. What the fuck? Also. Wieso? Was macht jetzt der Gelbe dort? Nur weil ich hier gedrückt habe. Ich kann ja auch noch hier drücken. Also blau bin ich auch noch. Ich muss jetzt alles Ich hab's gleichzeitig. langsam gecheckt. Ich habe gewonnen einmal. Es ist 3:1. Du musst einfach einander reinheizen, oder? Nein. Was denn? Sag ich dir jetzt nicht. Sag mir bitte, was man muss machen. Nein, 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 nein! Das. Ich weiß, was man muss machen. Nice. Aber schau, ich habe noch eine zweite Chance. Nein, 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 nein. Shit. 3:2. Du kannst nicht mit zwei Händen spielen. Ja, also dann machen wir den halt weg. Oh! Also das Ziel ist, du musst rumlaufen und dann verteilst du so Dominos. Und dann musst du schauen, dass der nicht in die reinsteht, oder? Also du musst es irgendwie so machen, damit dass es nicht umgeht und die mich kaputt flach macht. Jetzt hat der Grüne gewonnen. Wie viel steht eigentlich? Kannst du nicht wegmachen? Ich weiß doch nicht. Jetzt geht's los. Das ist jetzt alles Einwärmrunde gewesen. Wir spielen jetzt dreimal auf fünf, weil es geht ja relativ schnell. Okay. Nein, gang weg. Kannst gerade abfahren. Grad in Abfall. Und tschüss, Andi. Nein! Yes! Das Wichtigste ist einfach, dass du dagegen wehrst. Hast du gesehen? Nein, wieso bin ich jetzt umgekehrt? Du hast beschissen. Was hast du da eigentlich für einen komischen Shit hinten auf dem Rücken? Hast du gesehen? Was sind das für Geissbock oder so. Steinböcke? 1-1. Nein, nein, nein. Vorher habe ich ja schon gewonnen. Es ist mindestens 2-1. Also 2-1. Das mag dir gönnen. 3-1. Oh, schau mal, was hat meine? Jetzt, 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 jetzt. Fuck! Ich check plötzlich wieder nicht mehr, wie es geht. 4-1. Ja. Tschüss! Also 4-2. Hau ab. Ja, kannst du grad denken. Oh, schau da! Cute. Aber was ich noch nicht ganz gecheckt habe, ist, wie du dich dann kannst retten. Ah, du kannst hüpfen. Wer ist jetzt das? Ah, ich habe wieder den falschen Knopf gedrückt. Ah, fuck. Und du bist Ja, also du hast gewonnen. Aber jetzt muss ich noch mit dem schnell rauslaufen. Ich habe wieder den fucking falschen Knopf gedrückt. Also, 1-0 für dich. Ich gebe dir das jetzt. Das ist so der Anfängerbonus. Nein, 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 das ist noch nicht vorbei. Oh! Ich habe gewonnen und ich bin runtergefallen. Aber ich habe gewonnen, es stand Blue Domino Wins. Nein, oder es ist irgend so Domino etwas. gestanden. Es ist zuerst Blue. Es ist Draw. Ja, jetzt habe ich gewonnen. 1-1. Aber die Steuerung ist so lala. Also ich kann da meine Skill-Moves nicht machen. Ich habe gewonnen. Wieso denn jetzt? 3-1 ist, ja. Und ich glaube, ich mache jetzt die Taktik. Hilft auch nicht! Verdammte Scheiße, du bist viel zu gut. Wieso? Was ist jetzt? 5-1? 5-1. Nein! 3-0. Also komm. Fatality. Yes! Es ist gestanden Blue. Wirklich? Ja. Ah, so gut. Ja, das wäre nämlich schon wichtig, dass ich hier jetzt nicht abspack. Ja, du läufst einfach immer in mich rein und dann passiert die Scheisse. Und jetzt ich habe hast du gewonnen, warum auch immer? Ich habe es nicht mal gecheckt. Vor allem teilweise geht es einfach auch viel zu schnell. Ich komme runter, weißt du, ich komme runter. Ich will mich ja nicht beschweren, aber ich laufe immer falsch. Ich laufe immer falsch! Wo schaust du an? Ich schaue an! Ja, wo? Ja, auf das! Aufs Blau! Aber ich weiss nicht, wie das Shit steuern oder machen, aber ich Du hast dich einfach noch können Es ist 5-3 für mich. Nein, sicher nicht. Wie viel ist denn? Ich weiss nicht, 3-3. Also 3-3. Wow! Was macht meine? Ich habe immer noch nicht verloren. Ich habe nicht verloren. Ich weiß nicht, warum, Jetzt aber das ist mega lang Ich hab gegangen. einen Kick gegeben. Nein, weißt du, das ist der Shit. Du kannst nicht wirklich steuern mit dem Crap. 5, Ja. 5, 5, 3. 3. Gesamthaft. Ja, das war's gewesen für heute. Nein, jetzt machen wir noch auf gesamthaft 5 jetzt halt. Also jetzt ist 3-3 im Schnitt und wir spielen auf 5. Okay. Jedes Mal! Also ich muss jetzt einfach. Nope. Wie kann ich denn dem So wie du es ausweichen? am Anfang gesagt hast, das, was ich von dir gehabt, zurücklaufen. Aha, 1-0, gut. Jetzt habe ich mich selber gekillt. Ah, schon wieder selber gekillt. Aber du hast gewonnen. Habe ich gewonnen? Ja, es ist gestanden Red 1-1. 2-1. Bitte überleb's, bitte überleb's. Wie hat jetzt dir das gemacht? Wie hat jetzt dir das? Ich muss echt selber lachen, wie scheiße ich in diesem Game bin. Aber du gehst auch einfach immer gerade anstoßen und ich gehe immer in die falsche Richtung. Und wieso hüpfen wir und für was ist das Hüpfen? Ich komme nicht raus. Hä? Also gut, 4, aber 1. schau jetzt hier. Was? Es ist 4-0, okay. 4-1. Nein, gesamthaft. Ah, was? Habe ich jetzt 5? Ja. Also 4-3, ja, du weißt ja, was ich meine. Ja, aber ich laufe zurück. Ja! Ich komme nicht raus. Yes! Mist. Jetzt muss ich Dominanz zeigen. 1-1. Dominanz! Ah, fick. Unterste, schau da, genau so, das meine ich. Und ich laufe da Ah, zurück. Fuck. Oh, 2-2! Tschüss! Übrigens, das Game ist an einem Wochenende entstanden. Die haben das in einem Wochenende programmiert. Und ich finde das recht geil. Ah, Scheiße. Jetzt gehst du kaputt. Hey, fuck. Hör mal auf. Aha, du kannst natürlich auch so spezielle Taktiken anwenden, indem du so machst und dann zurückgehst und dann am anderen zeigst, so Also. läuft's. 4-4 ist. Moment! Das heisst, jetzt ist zwar 1-0 für dich, aber 4-4 im Gesamten. Das heisst, es ist jetzt ein epischer Showdown. Ja. Wir brauchen geile Musik. Fuck, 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 fuck. Wie hast du dich aus dem rausgerettet? Aber du stirbst Ich hab's nicht geschafft. Halte, halte, halte. 2, 1. Ich könnte ernsthaft einmal das Game gewinnen. 3-1. Aber ich. Fuck. Ich weiß jetzt schon, dass ich mega Spaß wird haben während dem Editieren, weil nichts stimmt mit diesen verdammten scheiß Angaben, wie viel da steht. 4, 2, 3, 3. 3-3. Ah, fick, es wird eh wieder auf ein fucking 4-3 für dich rauslaufen. Also, wenn du das jetzt gewinnst, dann hast du für immer gewonnen, einmal in diesem Spiel. Oh, fuck, ich habe wieder einen reingenommen aus Versehen, weil ich Springen gedrückt habe und dann ist halt jemand Neues drin. Ich habe umgeschossen. Oh, fuck. Also, ich spiele jetzt den noch. Ich bekomme jetzt noch eine Chance. Hast du gesehen, wie ich mich gerettet habe? Also gut, hast wieder mal gewonnen, verdammte Scheiße. Schau, da könntest du noch einen mehr reinnehmen. Das ist eigentlich schon geil. Schau, jetzt sind Das wir war alle mega so lustig. gegen dich. Ja, aber was willst du zu dritt an einer scheiß Tastatur spielen? Dann kannst du ja nur so spielen. Ja, also so viel Platz brauchst du jetzt auch nicht. Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Ciao! Tschüss! Umso mehr haben wir einen Grund, um das ich komplett abeinander nehmen. Da hat überhaupt keine Chance. Oh, fuck, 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 fuck. Weißt du, das Team ist so abartig gut und schau, was er macht. Da hat sein Team wahrscheinlich zusammengekauft mit echtem Geld und jetzt fühlt es sich mega gut, wenn er da so eine Scheisse abziehen kann. Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, mach. Yes!